Mein Name ist Ive Lemmenger und ich bin Schriftsteller und ich schreibe meine Romane mit einem Freeride. Was es damit auf sich hat, erfahrt ihr in diesem Video. Ich arbeite jetzt seit 3 Jahren mit dem Freeride und ich habe mehrere davon. Zuallererst habe ich mir den klassischen, die erste Generation Freeride gekauft mit der weißen Tastatur. Auf dem habe ich meinen Roman Angst geschrieben. Nachdem ich mein Debüt, als das Böse kam, ganz klassisch in Word geschrieben habe und ich habe dadurch für eine Seite bestimmt 5 oder 6 Stunden gebraucht, für eine Musterseite, weil ich immer wieder redigiert habe, das verändert habe und ich kam nicht voran. Und ich wusste, ich muss irgendwas ändern. Und dann habe ich von dem Freeride gehört, mit dem man nicht korrigieren kann. Es gibt keine Cursor-Tasten. Also habe ich damit meinen zweiten Roman geschrieben und meine Schlagzahl auf 8 Seiten pro Tag erhöht. Für meinen nächsten Roman, Finster, habe ich mir eine neue Freeride gekauft, die Hemingwright im Aluminium. Nicht, dass ich darauf auf der anderen hätte schreiben können, aber ich bin so ein kleiner Sammler und fand einfach die Special Edition so toll. Und danach für den aktuellen Roman, den ich gerade abgeschlossen habe, der im Sommer 2025 rauskommt, habe ich mir den Freeride Traveler gekauft zum Zuklappen. Den kann man einfach perfekt mitnehmen. Der ist auch nicht so laut im Anschlag. Wie die unterschiedlich klingen, zeige ich euch auch gleich. Und jetzt ganz aktuell für meinen 5. Roman, den ich im Frühjahr 25 anfangen werde, habe ich mir die Special Edition Ink gekauft, die komplett schwarz ist. Ich werde euch alle genau vorstellen, was sind die Unterschiede und wie funktioniert dann so ein Freeride überhaupt. Und kleine Vorschau, ich habe tatsächlich sogar noch es gibt noch eine Version, nämlich den Freeride Alpha. Den habe ich auch schon bestellt, aber der kommt irgendwie nicht an. Also ich warte jetzt schon seit 3 Monaten aus Amerika drauf, da gibt es irgendwelche Probleme. Selbst der Ink, den ich viel später bestellt habe, war innerhalb von 2 oder 3 Wochen dann in Deutschland angekommen. Das heißt, zu dem Freeride Alpha mache ich nochmal ein extra Video. Also die erste Frage, die sich stellt, ist, für wen ist der Freeride eigentlich gedacht? Und der ist gedacht für alle, die gerne schreiben und in so eine Art Schreibblockade kommen, weil sie mit Word oder mit einem anderen Programm auf dem Laptop nicht zurechtkommen, weil sie immer wieder anfangen, sich selbst zu korrigieren während des Schreibens. Du hast die Möglichkeit, mit dem Freeride einfach drauf loszuschreiben. Das gibt dir das Gerät einfach vor, weil du keine Möglichkeit hast zu editieren. Kleiner Hinweis, bei den neuen Geräten ist es möglich, das zeige ich euch dann auch. Aber beginnen wir mal mit der ersten Generation, wo man das noch nicht konnte. Und es hat mir wirklich geholfen, einfach drauf loszuschreiben. Es gibt keine Speichertaste auf dem Gerät. Der Freeride speichert die ganze Zeit, jeden aktuellen Stand. Und zwar in unterschiedlicher Weise. Zum einen fest auf dem Gerät auf der Festplatte. Das ist auf jeden Fall total safe. Das heißt, du kannst es hat USB-C, mit USB-C an den Computer gehen und hast dann die Datei in deinem Ordner. Das ist die ganz klassische Variante für alle, die jetzt keine Cloud mögen. Es gibt aber auch die Möglichkeit, dich zu verbinden mit dem WLAN oder sogar mit deinem iPhone, wenn du unterwegs bist, und kannst dann verschiedene Cloud-Service hinterlegen auf der Seite von Freeride. Ich habe meine Google Drive genommen und dann speichert er automatisch die ganze Zeit das neueste Dokument in die Cloud und du kannst dann darauf zugreifen, den Text sehen, den du geschrieben hast und dann einladen in deinen Laptop, in deinen Computer und kannst es dann sozusagen überarbeiten. Dann gibt es noch eine Taste, die Send-Taste. Wenn du da drauf tippst, dann schickst du dir automatisch das Dokument, in dem du gerade bist, dir das per E-Mail. Das sind die 3 verschiedenen Varianten, die du nutzen kannst zum Sichern. Dann beginnen wir doch zuallererst mal mit den Tasten und Schaltern auf dem Gerät von außen. Da gibt es zumal die Ein-Aus-Taste, die ist rot, da tippst du drauf, die ist immer links oben in der Ecke. Dann schaltest du ihn ein, er bootet hoch und öffnet dein letztes Dokument. Dann gibt es die 2 roten Tasten, rechts und links. Wenn man die zur selben Zeit drückt, dann eröffnet sich automatisch ein neues Dokument, in dem du schreiben kannst. Du hast oben 2 Schalter, rechts und links. Und du hast bei dem linken Schalter hast du 3 Möglichkeiten, nämlich 3 Ordner anzulegen. A, B und C. Das heißt, die werden dann nur so beschriftet und in deiner
Google Drive oder auf deinem Rechner hast, liegen die dann in diesem Ordner. Du kannst also sagen, ich habe 3 Projekte. Das eine ist ein Roman, das andere sind meine Notizen und der dritte ist, keine Ahnung, auf was du Lust hast, dein Tagebuch. Dann kannst du immer umschalten, das springt immer an das letzte Dokument von A, B oder C. Du kannst es aber auch so nutzen, dass du sagst, so wie ich, hast 3 Geräte, stellst einen auf A, das andere auf B und den Traveler auf C. Dann ist es immer pro Gerät. Die Möglichkeiten kannst du dir selbst aussuchen. Der rechte Schalter wählt aus, ob du WLAN ausschaltest, ob du WLAN anhast oder die WLAN-Suche. Und bei der WLAN-Suche kannst du dich dann mit dem WLAN-Netz verbinden, das dir angezeigt wird und schaltest dann wieder zurück auf WLAN on. Also für alle, die sagen, nee, ich möchte nur für mich alleine schreiben, einfach WLAN off einschalten und dann direkt per USB-C auf deinen Laptop ziehen. Kommen wir jetzt zum Display. Das Display ist ein E-Ink-Display, was ihr kennt von eurem E-Reader. Das heißt, die Akkulaufzeit von FreeWrite ist verdammt lange, weil das Display natürlich nicht so viel Akku zieht. Apropos Akku, ihr könnt ihn sozusagen nicht im Netz haben. Er hat einen eingebauten Akku. Bei mir hängen die sozusagen nur einzeln am Netz und so eine Laufzeit bestimmt 2 oder 3 Wochen mit in Benutzung reicht bei mir aus, bis ich wieder ins Netz hängen muss. Und dieses Ink-Display, das muss man beachten, ist natürlich nicht so schnell, weil es zieht immer ein bisschen nach. Das ist beim ersten Mal, in den ersten 10 Minuten ein seltsames Gefühl, dass man tippt und die Buchstaben und die Wörter kommen erst ein bisschen verzögert. Man gewöhnt sich aber super schnell dran. Ich glaube, nach 10 Minuten habe ich mich dran gewöhnt und man schreibt einfach drauf los. Dann hat man die Möglichkeit, intern später auch die Schriftgröße zu ändern. In 3 Größen, in klein, in mittel und in ganz groß. Ich habe es immer auf der Mitteleinstellung, weil ich dann am meisten Text sehe. Dann gibt es eine Taste, die Special-Taste, mit der kann man sich verschiedene Informationen im Display anzeigen lassen. Die Standardeinstellung, wenn man es einschaltet, zeigt die Cloud. Wenn man die Special-Taste dann drückt, zeigt es einem an, wie viele Wörter man geschrieben hat. Beim nächsten Klick sieht man die Uhrzeit. Am allernächsten sieht man das Datum. Man kann eine Stoppuhr laufen lassen, dass man sieht, ich möchte jetzt 15 Minuten schreiben. Oder man kann es auch komplett ausblenden, wenn einen das irritiert. Das Display bei den FreeWrites, bei den klassischen FreeWrites, ist mit Hintergrundbeleuchtung. Das heißt, man kann auch im schummrigen Licht gut schreiben, sogar im Dunkeln, wenn man die Tastatur findet. Der Traveler und auch der Alpha haben das nicht. Das heißt, man braucht auf jeden Fall eine gute Lichtquelle. Da ist es wirklich ein E-Ink-Display, was nicht beleuchtet ist. Aber der klassische FreeWrite, erste bis dritte Generation, hat Hintergrundbeleuchtung. Kommen wir zur Tastatur. Die Tastatur hat mir am Anfang besonders große Sorge bereitet, bevor ich das Gerät hatte, weil es ist ja eine QWERTY, also eine QWERTY, eine amerikanische Tastatur, wo die Buchstaben anders angeordnet sind als bei uns in Deutschland. Das ist aber gar kein Problem, weil man kann im Hintergrund auf der FreeWrite-Seite, ist ja verbunden, einstellen, welche Tastatur man haben möchte. Also du kannst es einstellen auf deutsche Tastatur und dann ist auf dem Y das deutsche Z. Da steht zwar nicht drauf, aber auch da, wenn du 20 Minuten geschrieben hast, du hast es, wer viel schreibt, hat ja sozusagen die Anschläge im Kopf, wie man die Tastatur drücken muss. Das ist gar kein Problem mehr. Man hat aber die Möglichkeit, wenn man es nicht mehr weiß, also gerade in der Anfangszeit ist es ganz gut, wenn man die Space-Taste drückt, wird einem die Tastatur angezeigt. Da sieht man genau, auf welcher Position bei der deutschen Tastatur was liegt. Außerdem sieht man, ob das Dokument aktuell auf der Cloud liegt und wie groß oder wie der Ladestatus vom FreeWrite ist. Wenn die Schreibmaschine am Netzteil hängt, dann sieht man auch 2 kleine Blitze. Ansonsten, wie gesagt, den Akkuladestand. Natürlich gibt es auch den klassischen Caps Lock. Also wenn ich die Taste drücke, dann kann ich alles in Großbuchstaben schreiben. Wenn ich wieder drauf drücke, ist es wieder groß-klein. Ich habe daneben 2 Tasten Page Down, Page Up. Damit kann ich
im Display nach oben scrollen und gucken, was ich geschrieben habe, oder nach unten. Das ist sehr, sehr wichtig, wenn ich sozusagen mich nochmal erinnern möchte, habe ich den oben geschrieben. So, jetzt kommen wir bei der Tastatur zu einer Besonderheit, nämlich die 3. Generation oder auch der Hamming-Ride haben noch eine versteckte Möglichkeit, in der man tatsächlich doch scrollen kann, was ich vorher schon angedeutet habe. Das heißt, wenn ich die New-Taste drücke und gemeinsam mit A kann ich den Cursor nach links verschieben. Wenn ich die New-Taste drücke und W, dann kann ich den Cursor nach oben im Text verschieben. Mit New und D kann ich nach rechts gehen und mit New und S wieder nach unten. So habe ich die Möglichkeit, im Text zu navigieren, was zu korrigieren und wieder ganz an die aktuelle Stelle meines Dokuments zu springen. Aber wie unterschiedlich klingen denn die verschiedenen Rewrites? Das zeige ich euch jetzt und tippe mal drauf los und ihr könnt euch anhören, wie die Tastatur klingt. Dann gab es noch einen schönen Bonus. Ich weiß gar nicht mehr, ob das noch erhältlich ist. Vielleicht kriegt man es noch bei eBay. Man kann seine Tastatur, wenn man die erste Generation zum Beispiel hat wie ich, auch in eine schwarze Tastatur umwandeln. Dafür gibt es ein Set mit schwarzen Tasten. Dann kann ich ganz einfach mit einer Zange die Tastatur lösen und die neuen reinstecken. Ich habe das eine Zeit lang auf schwarz gehabt, bis ich mir den FreeWrite Ink gekauft habe jetzt und wieder bin wieder in die weiße Originalfassung zurückgekommen. Das soll es für heute erstmal gewesen sein. Der erste Überblick, ein Einblick in den FreeWrite. Was ist der FreeWrite und wie funktioniert er? Wenn euch das interessiert und ihr noch weitere Fragen habt, stellt die bitte einfach in den Kommentaren unten unter dem Video. Ich lese mir durch und dann mache ich noch gerne ein neues Video zum FreeWrite und beantworte eure Fragen. Da ich es tatsächlich jetzt gar nicht genau weiß, habe ich irgendwas vergessen oder nicht. Ich wollte euch erstmal so einen groben Überblick geben und würde mich sehr freuen, wenn ihr dem Video noch ein Like gibt, meinen Kanal abonniert und dann sehen wir uns beim nächsten Video. Bis dann, tschüss.